Jo Leute, willkommen zu einem neuen Video auf Joseph Carbot auf dem Mountainbiker Kanal. Ich wollte in diesem Video einen Bike-Check machen. Leider hängt der Boxer ein bisschen im Weg, aber ich denke, das stört uns nicht. Deswegen fangen wir direkt mal an. Ich habe einen Canyon ALSL 7.0. Hier steht mein Bike. Grand Canyon ALSL 7.0. Jo, Bus geht raus auf Canyon. Jo. ALSL, super leicht, 11 Kilo oder so. Laufräder, gehen wir direkt weiter. War ja nicht so schwer, gell? Laufräder, noch was ganz Wichtiges. Das war von 2017er Rahmen, aber 2018 gekauft, deswegen war es nur 900 Euro anstatt 1200. Also super Bike, aber. Hier vorne haben wir die Continental Mountain King 2.2 27,5 Reifen drauf und die Mavic Crossride Felgen drauf. Das Ganze war mit Continental Schläuchen. Hier haben wir Mavic Crossride ebenfalls Felgen drauf, aber hier haben wir andere Reifen, und zwar die Continental X King Racesport 2.2 Reifen. Macht aber keinen großen Unterschied, sozusagen. Jo. Ich denke, es geht weiter mit der Fedon-Gabel. Das ist eine RockShox Light Tuner. Die geht 120 mm Federweg. Die geht bis zu 350 PSI. Und das ist richtig hart, aber ich fahre jetzt 50 PSI. Jo, gehen wir weiter zu dem hinteren Bereich. Die Gangschaltung, das ist eine Shimano Deore, also 10 Gänge hinten und 2 vorne. Ist super gut, um Trails und so zu fahren, denn ist wirklich ein leichter Gang und einen schweren Gang. Und für Multibiking ist das eben sehr, sehr gut geeignet. Shimano Kurbel, die Shimano und die Shimano PDMX 80 Pedalen, die hatte ich im Angebot bei Canyon. Entweder Clickers oder eben die Pedalen. Und ich fahre jetzt mit schlimmen Tricks und schlimme Trails, wo ich manchmal auch runterspringen muss. Da sind Clickers nicht so geeignet. Jo. Und das ist der Grund, wieso ich keine Clickers habe, sondern BMX-Pedalen. Eine Sattelstütze, Iridium Sattelstütze mit Selle Italia Sattel X1. Die ist sehr gut. Eigentlich habe ich hier am Sitz noch nichts geändert, deswegen will er auch nicht so richtig rangehen. Scheibbremsen, das sind Ölscheibbremsen und ja, die sind übelst gut zu fahren einfach. Die sind geil. Jo. Wo geht's weiter? Haben wir was vergessen? Ja, der Lenker. Auch ein Iridium-Lenker und Iridium-Vorbau, alles 5 bis 6 Newtonmeter anzuziehen. Ich habe jetzt 5 Newtonmeter angezogen. RockShox kann man von hier vorne blockieren und deblockieren. Die Bremshebel sind nicht übelst groß, aber die sind dafür geeignet, für mit einem Finger immer drauf zu sein. Und der Finger rutscht eben nicht ab und die sind Aluminium.
Und ja, was haben wir noch hier? Keine Ahnung, welche super gut. Ich habe keine Ahnung, aus was mein Bike besteht. Aber wie ihr seht, die waren schon oft auf dem Boden. Auf dieser Seite ist es schlimmer. Warte. Ja, hier. Ist sehr, sehr schlimm. Ach, scheiße, mein Finger. Jo. Was habe ich vergessen? Habe ich was vergessen? Die Nummer hier vorne ist von einem Triathlon. Ja, ich habe mal bei einem Triathlon mitgemacht. Ich wurde nicht letzter. Was mich sehr gewundert hat. Denn ich war im Schwimmen letzter und wenn man da letzter ist, hat man fast keine Chance mehr zu gewinnen. Dann habe ich mit dem Bike gefahren, alle rasiert. Ich war aber auch nicht erster, leider. Jo. Ich denke, das war's. Also, haut rein, euer Schuss. Abonnieren, die Glocke aktivieren und liken nicht vergessen. Ah ja, das hier ist von einem Tacho, von einem Sigma BC 9.16 Tacho. Der ist super gut auch zu messen. Maximalgeschwindigkeit, wo ich den drauf hatte, war 47 km/h. Ja, sehr, sehr gut. Das ist ein XS-Rahmen, um das noch mehr gelenkiger zu machen. Jetzt die behindertste, die kaputteste Stelle an meinem Bike. Ich habe eigentlich keine kaputten Stellen an meinem Bike, aber egal. Ich zeige euch die und die ist wirklich kaputt. Ich höre das immer, wenn es auf den Boden fällt, mein Bike. Abonnieren, liken, einen fetten Daumen hoch lassen, die Glocke aktivieren. Für YouTube, für die Welt, für das Universum, für Joseph.